Irgendwann haben wir ja mal im Zug Marketing und Werbekonzeption für das nächste Jahr festgelegt, haben dann gesagt, was wir wollen, dass wir TV-Spot wollen, was etwa in diesen TV-Spot sollte drin sein. Und es ist für mich jetzt sehr interessant, zu schauen, wie das jetzt in der Praxis umgesetzt wird. Das Anstrengendste war jetzt die Küstenschlacht am Schluss. Das Fußballspiel war auch extrem anstrengend. Der Dario ist so schnell. Und Action! Wir bewerben jetzt speziell die zwei Weltneuheiten Gourmet-Dämpfe bei unserem Kombis-Team SL. Und bei den Wäscheautomaten Adora das Trocknen, das Dampfglätten, wo eigentlich das Glätten ersetzen. Das sind die zwei Innovationen, die wir auch in diesen zwei TV-Spots überbringen wollen. Man muss immer ein bisschen aufpassen, dass man nicht einfach nur eine Maschine verkaufen, sondern die Weltneuheiten, die muss man auch in lustige Geschichten verpacken, dass man das überbringt, dass den Leuten dann auch bewusst wird, was sie für Vorteile haben in der Praxis, wenn sie mit diesen Geräten arbeiten. Und darum haben wir das eben, wie gesagt, so in spezielle Geschichten verpackt, die dann eben auch lustig mit einem Augenzwinkern rüberkommen. Sehr delikat und fein gewesen. Und ich hatte den Geschmack wahrscheinlich noch relativ lang im Mund und dann noch in meiner Erinnerung. Nach einem langen Tag gehen wir jetzt bald alle heim. Aber zuerst habe ich gehört, es ist ein Fondue. Ich bedanke mich bei allen, die da mitgemacht haben. Meine Tischrunde war sehr sympathisch. Also wir können jederzeit wieder mal Fleischvögel essen aus dem Kalandertal. Also, ciao zusammen. Es war riesig lustig, es ist lang gegangen. Aber es ist super. Tschüss!